Hallo, meine lieben Freunde, und herzlich willkommen zu einer ganz neuen Folge von Minecraft Kill Instructors. Die letzten 2 Folgen habe ich hochgeladen. Die musste ich aber dann leider wieder löschen, also werde ich zeigen, was wir da so gebaut haben. Ich hoffe, das ist jetzt nicht zu laut. Und ja. Dieses Teil hier haben wir angefangen zu bauen. Und dann habe ich die Folge beendet. Ich sag hier die ganze Zeit nichts. Ja. Das ist mal schlecht. Okay, ich hole mir jetzt mal ein bisschen TNT. Das ist richtig scheiße. Ah, fuck. Alter, bin ich bescheuert. TNT und dahinter einführen. Okay, wir testen es mit einer. Das war mal ein richtiger harter Fail. Ja. Auf jeden Fall haben wir dann in der zweiten Folge aus so einer Standard-TNT-Kanone haben wir so ein Teil gebaut. In 3 Schritten. Das haben wir dann in der zweiten Folge am Anfang gleich abgefeuert. Das kann ich auch nochmal gut zeigen. Man muss halt noch alles mit Hand beladen. Ich habe auch gesagt, das könnte man alles mit Hoppern machen. Das klingt, als würde hier jemand pissen. La. Lasst mal einen Daumen hoch da, wenn euch sowas gefällt. Also wenn ich einfach ganz normale TNT-Kanonen modifiziere oder mal irgendwas anderes modifiziere. Einfach so. Und ja. Wäre nett, wenn ihr auch meine anderen Videos schauen würdet und liken. Und ja, feuern wir sie mal ab. 6 TNT. Man sieht jetzt halt hier einfach keinen Schaden, weil es einfach hier im Wasser landet. Bescheuerte Stelle. Auf jeden Fall, die macht schon ordentlich Bums. Und ja, wir bauen jetzt heute mal was eher ohne, ja, den Dings, wo, ja, keine Ahnung,
Wir bauen jetzt mal, weil viele wissen es einfach nicht, eine Rakete. Dazu brauchen wir Slime-Blöcke, Redstone-Blöcke, Sticky Pistons, und das war's. Mehr brauchen wir nicht für eine Schleimrakete. Always looking on the bright side of... Ich weiß, dass die Pokédex auf der Pocken-Edition das nicht. Nach dem Prinzip bewegt sich das Wort. Ich kann. Sorry, dass das jetzt so laut war. Aber ich hoffe, ich bin nicht zu leise. Das ist laut. Aus diesem Prinzip bewegt sich ja die Rakete fort. Das funktioniert jetzt hier in der Pocket Edition nicht. Das könnte ich da mal am PC zeigen. Ich würde sagen, das solltet ihr eigentlich nicht sehen. So sieht eine Redstone-Rakete normalerweise aus. Und dann nimmt man ein Feuerzeug. Und zündet den Pisten an. Aber da es hier kein Block-Update gibt, und ich die Rakete falsch gebaut habe, würde der sich ausfahren, den wegschieben, wieder zurück, würde ihn zurückziehen, dann würde der drücken, durch den Redstone-Block und ja, immer so weiter. Auf jeden Fall. Ich sehe, die Folge ist jetzt schon wieder 8 Minuten, fast 10 Minuten lang. Deshalb würde ich sagen, das war jetzt eher eine Schnarcherfolge. Fliegen wir nochmal mit einer Lytra. Dazu bräuchte ich noch TNT. Soliden Block. Und eine Druckplatte. Viele wissen. Oh, ich habe schon eine an. Ja, nice. Viele wissen, was ich vorhab. Wer findet die Pocket Edition eigentlich zurzeit verbuggt? Ich finde die buggt immer so ein bisschen. Schreibt es mir auf jeden Fall mal in die Kommentare. Und ich würde sagen, aber die da, tschüss. Der Mut-Treffen ist eigentlich nicht geil, aber nicht mit diesen Lags. Ja, umdrehen. Fuck, hart. Harter Leck, ich will nicht so weit weg. Ah, das hat sich gereiht. Ah. Weiter hochziehen. Komm schon. Ich will nicht so weit weg.
Das war's mit dieser Schnarcherfolge. Und ich würde sagen, das war's.